Unsere Ausflüge in den Friedwald sind ganz oft geprägt von der Begleitung unserer Hunde. Es gibt Regeln, die gibt es überall auf dieser Welt, dass wir die Hunde anleihen. Aber es sind immer alle herzlich willkommen. Und in dem Friedwald hier ist es so, dass wir kommen können, wann wir wollen. Wir können so lange bleiben, wie wir wollen. Wir können so viele Leute mitbringen, wie wir wollen. Und wir dürfen auch unsere Hunde mitnehmen. Wir haben in diesem Friedwald die Ruhe und den Frieden gefunden, mit dem Tod von Jörg umzugehen. Wir haben unser individuelles Leben weiterführen können, was wir gemeinsam hatten. Und das macht diesen Raum und diesen Wald so wertvoll für unsere Familie.